Zusammen, da ist Exodus 19. Ich bin da gerade bei der Nefschi. Die Enderman Farm ist fertig, ich werde sie später noch zeigen. Sie hat da eine riesig geile Höhle gesucht und wir haben jetzt beschlossen, wir tun die zusammen umbauen. Dort ist sie auch. Sali, Nefschi. Sali, Sali. Und ich werde da immer wieder ein bisschen aufnehmen und euch dann zeigen, wie weit das wir gekommen sind. Also, see you later. Sie ist schon mutig dort am Fackel setzen. He? So, das ist immer noch die Höhle. Es sind gerade noch übelst viele Mobs da oben. So. Was wir bis jetzt gemacht haben, ist, ich habe einfach mal da Ressourcen gefunden, dass wir da mal aufbauen. Dass wir da wieder fleissig können Holz holen, oder? Das ist wichtig. Dann sind wir als Erstes dort ins Gässli runter. Das wird so, ich glaube, sie stellt sich so wie ein Marktgässli vor mit NPCs. Das Blöde ist, wir haben nur Text, oder sie kann im Moment nicht telefonieren. Und da hat es da so jenste kleine Häusli. Wow, verschieden gross sind, oder? Ich weiss nicht, ob man es noch verschieden gestaltet oder so. Da unser Base-Zeugs. Da noch was anderes, wo man noch hoch kann. Ein anderer Stock. Hey, Nefschi. Ah, mal schauen, ob ich sie hole. Sally? Ja, keine Ahnung, was wir da noch machen. Jetzt da weitere Häuschen, die wir einfach mal ausprobieren sind. So Balkönli, Dächli. Sehen alle huere schön aus. Kommt gut, sag ich euch. Das führt in eine Höhle noch. Da kommt dann, glaub ich, ein Händler rein oder so. Ich weiss es auch nicht. Und da bin ich eben gerade am Holz holen gsi. Wegen dem da. Kohle, Kohle. Ja, das sollte ich auch wieder mal ein bisschen haben. Ich habe keine Kohle mehr. Überhaupt keine mehr. So. Da tue ich die eine Wand noch mit Holz ersetzen, würde ich sagen. Oder möchte da irgendwie so Holz rein. Ich weiss doch auch noch nicht. Eben, es wird halt ein bisschen random und das genaue Design werden wir dann auch noch ein anderes Mal sehen. Oder ausplanen oder was immer. Ja, brauchen wir noch Türen. Freundschaftsklaps, so. Das gibt mir keinen. Mal schauen, vielleicht komme ich jetzt einen über. Ah. Sie ist nicht mein Freund. So. Und zum nächsten Haus. Also, das ist nur mal grob so. Hey, hey, hey. Da geht's wieder in eine neue Höhle. Und ja, wir sehen uns wieder, wenn wir weiter sind. Hä? Ah, hallo liebe Leute. Neues Update von mir. Als Erstes haben wir mal noch neues Holz reingeholt. Dann hat's einfach jenste neue Häusli gegeben. Wir haben noch Dächli drauf da. Angefangen mit den Blättern arbeiten. Wahrscheinlich Schneeboden, wir wissen's noch nicht. Und ja, halt überall weitergemacht. Das sieht schon richtig geil aus, finde ich. Das kennt ihr ja noch. Das da ist ein neues zum Beispiel, wo man da noch hindern kann und da öffnet sich ein riesen Raum. Also vergleichsweise. Ja, so sieht's im Moment aus und da wirklich schön verwinkelt. Da habe ich mal zugemacht, da war ein Zombie drin und hat da angefangen, die Türen kaputt zu machen. Voll mühsam. So, aber genau das Verwinkelte muss ja sein. Wir haben leider noch keinen Namen dafür, sind aber am Rätseln. Mal schauen. He? Ah, da ist auch noch eins. Schön, hä? Also es nimmt langsam Gestalt an, unser Dorf da. Ich würde sagen, wir sehen uns nachher wieder. Irgendeinmal. Bald. Peace. Base. AFK? Ah nein. Lag. Ja, fleissig sind wir dran. Jetzt haben wir da gerade mal den Baum weggemacht und da eine neue Ecke angefangen. Wie ihr gesehen, hat es da schon wieder vier neue Häusli. Oder besser gesagt, es sind, glaube, drei nur, ja, genau. Zack, da ist man im Neuen drinnen. Herrlich. Und wahrscheinlich geht es dann da weiter. Also ich habe schon mal mit einem angefangen. So. Ja, komm, wieso nicht? Habe ich noch? Ach, keine mehr. Die Türen brauche ich auch noch. So. Und ich lasse also bewusst noch ein bisschen frei. Oder besser gesagt Naturwände, weil ich weiß noch nicht, ob das überhaupt die richtigen Wände werden sein und überhaupt. Ja, komm, ich mache da eine neue Workbench her. Ich muss mir immer wieder hin und her rennen. So. Die Türe. Machen wir da hinten. Mein Holz. Perfekt. Schon wieder ein Haus mehr. Feinarbeit machen wir später, also. Sali, Sali, Nefschi. Ja. Schon wieder weg, wie ein Wiesel. Wieselflink. Wir sehen uns wieder. Ja, voll am Arbeiten da. So, ich bin wirklich total fertig mit dem Abfallen. Wir können mal rasch schauen. Ich habe jetzt da Dings rundherum da. Ups, ja, sorry, ich bin noch im Skype. Jetzt einfach Dings, Slabs rundherum da, dass sie nicht können da drauf spawnen, aber anscheinend können sie es eben gleich. Ich komme nicht ganz draus. Ich werde da wahrscheinlich wieder mit Wasser etwas machen. So. Opa. Geh mal rauf da. Ja, hei, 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 jetzt heute, hä? Heute wieder. So, da oben habe ich auch alles mit Slabs ausgekleidet, dass auch nicht mehr sollten spawnen. Wir werden jetzt gerade sehen, ob das funktioniert. Drauf porten könnte sich, aber spawnen sollte es eigentlich nicht. Ich schaue mal runter zur Sicherheit. Ui. Was ist mit dem dort los? Vom Spinnen wahrscheinlich. So sieht's aus. Ja, pretty cool, pretty effektiv, ich sag's euch. So. Bist du wirklich da draussen, hä? Ja, das war kein Bagger gewesen. Ich habe jetzt auch Rüstung angelegt, weil dann kann es mir auch ein, zwei, drei Mal hauen, bevor ich dann kann ins Wasser gumpen oder ja, meistens flüchte ich halt. Aber das funktioniert immer noch wunderprächtig und ich bin jetzt eigentlich da, zum Zeug zu holen, wo wir für uns, ich denke, ihr habt es schon gesehen, ich werde es schon reinnehmen, wo wir für uns ein Heim für die Villagers machen, ich und Nefschi. Wenn die Hose mal umkommt, kann sie gerne mithelfen. Aber ja. Perfekt. Ja. Also das Wichtigste ist für mich eigentlich Ender Pearls, die ich da jetzt will holen. Nehmen wir einfach mal eine Ladung mit da. Wie viel? 8 Stacks. Ja, 8 Stacks, das lange mal. Dann nehme ich mal noch meine Block of Irons mit, meine Kohle. Ah, das ist Charcoal. He? Lassen wir da. Lapis nehmen wir mit, meine Glowstones. Einfach so das Wichtige, was ich gerade sehe. Ja, das könnte man auch mitnehmen, aber das ist jetzt nicht so wichtig. Das Tool, noch mehr Charcoal, Coal. Da können wir die gleich auch mitnehmen. Dann. Ja, ich denke, das wär's. Und jetzt werde ich wieder unterbrechen, weil ich muss in Nether go Blaze Rods holen, dass ich meine Ender Eyes kann machen. Dann mit diesen Ender Eyes werde ich go neue Chests machen, Ender Chests, eine für da unten. Und eine für dort, wo im Moment unser Baugelände ist. So sieht es aus. Dann werde ich noch zu essen farmen. Wahrscheinlich wieder Kühe. Oder Pilzsuppe, irgend so etwas Gutes halt. Und dann, ja, wird wahrscheinlich die Nefschi bald wieder kommen und dann können wir weitermachen an dieser Geschichte. Sonst habe ich im Moment kein Projekt am Laufen, außer ich werde jetzt anfangen, alles schön machen. Also angefangen mit einem Tor, dass ich nicht immer meinen blöden Erdgürtel habe. Also wisst ihr noch welchen? Der gerade, wenn man die Stege runterkommt, habe ich einfach ein Erdedings durch und das sieht einfach hure unschön aus. Und ja, ich will mich eigentlich daran machen, dass man das schöner kann machen. Und die brauche ich einfach für die Fortbewegung. Wir haben ja jenste Caves gemacht und dieses und jenes und überhaupt, die werden es auch noch sehen. So. Man kommt schon einiges schneller voran, wenn man es ein bisschen nutzen kann. Ich liebe Enderpearling. Haben wir da nicht noch per Zufall Blaze Rod rum? Nein, haben wir nicht. Aber ich meinte, sie kann irgendwo noch. Egal, wir sehen uns wieder ein anderes Mal. Yes! Not bad. Ha, schon wieder. Ich brauche noch Silk Touch, Mann. Ich will Silk Touch. Ich bin da gerade mein neuestes Projekt am Vorbereiten. Allerdings machen wir das nicht heute eben, es ist erst die Vorbereitung so. Huch. Ja, egal. Für das braucht man da die coole Schafstatue aus Erde. Nein, keine Ahnung, was es sein sollte. Es ist halt einfach etwas. Auf jeden Fall sind da meine Schäfli, die brauche ich dann zum Scheren, wenn es mal sich würde scheren lassen. Ich brauche noch mehr Rasen, darum habe ich da angefangen, weiter hinterher zu ziehen. Dass sie besser können fressen. Und ich brauche viel, viel Wolle. Viel, viel Wolle. Ja, wir werden jetzt sehen, für was. Ich könnte theoretisch auch Dinge nehmen. Schnee. Aber das habe ich schon in einem anderen Projekt verwendet und darum will ich das nicht auch nochmal. So, mein Pickel, den ich dabei habe im Moment. Nein, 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 nein! Oh! Jetzt habe ich gedacht, er ist näher. Ah, das Gesicht. Gut. Aber was wir heute machen, ist, wir gehen endlich den Magierschrank, Dingsbums, Bücherregal ohne im End herstellen. Und für das muss ich natürlich zuerst mal ins End runterfahren. Ich brauche noch ein bisschen Nahrung mehr. Ich habe noch Pilz gefarmt für die Enderkiste wieder. Dort ist immer meine Notration. Und ich bin ein bisschen go-, ihr habt ja gesehen, die Verzauberungen, die ich überall drauf da habe. Die meisten Pickel habe ich schon wieder verbraucht. Und zwar bin ich ein bisschen go minen. Was heisst minen? Go Branch minen. Also einfach sinnlos gerade Dings. Und das habe ich so rausgeholt. Mit dem Fortune Pickel sind's... Okay, die sind oben noch mal laufen. Es sind 43 Diamanten geworden. Und so habe ich einmal aus einem Block Lapis, den ich gefunden habe, habe ich 18 von denen gemacht. Huere geil gewesen. Dann habe ich meine Eisenblöcke, Goldblöcke, noch einen guten Pickel zur Sicherheit da drinnen. Und eben meine Pilze. Einfach überall, wo ich Enderkisten habe, habe ich auch zu essen, oder? Die da zum Aufstocken. Fackeln, Kohle, einfach wirklich das Wichtigste ein bisschen. So. Die habe ich für die Nefschi parat, aber sie hat noch keine Zeit gehabt, um sie zu holen. Gut, ich werde mir ein bisschen zu essen kochen. Ich glaube, ich habe nichts mehr drin. Nein. Ich werde mir ein bisschen Kühe schlachten, ein bisschen zu essen kochen und wir sehen uns dann im End unten. Ah ja, habe ich vergessen. Vom Cave habe ich ja noch Ding. 30 Level. Die probieren wir gerade auf gute Stiefel zu anwenden. Anzuwenden. So. Ich hoffe auf Feather Falling. Zwei schräge Strichli gefällt mir. Yes! Und das ist wirklich nur Zufall, also es gibt keinen Code und so. Und jetzt schaut, anstatt 2,5 Schaden gibt es mir nur noch einen halben Schaden. Da kann man wie der Teufel Ender Pearl, ich sag's euch. Das ist das Geilste. Neues Transportmittel. Also, wir sehen uns unten. Da bin ich wieder. Das hat sich wieder ein bisschen verändert. Und zwar habe ich da einfach noch ein bisschen Grün oben drauf da und dann wieder Wasser oben drüber geleert. So. Einfach, dass sie wieder nicht können bahnen können. Und das ist tiptop so. Und jetzt brauchte ich eigentlich... Was habe ich da wieder gemacht? Keine Ahnung, auf jeden Fall Farmer geht jetzt gut so. Geht tiptop. Aber wegen dem sind wir ja nicht da und sie nerven gerade ein bisschen. Ich muss die rasch töten, die paar da. Sorry, ich weiss, es ist laut. So, jetzt sterben sie immer. Ja, das ist nicht besser, aber... So. Viel besser. Da habe ich mal angefangen aufzutransportieren. Jetzt bin ich da gerade am Einfüllen. Das habe ich gedacht, aus dem Zeug machen wir uns da hin, so einen Verzauberungsplatz. Und ich habe gedacht, eben auch mit den Stone Slabs die Mauer, mit denen der Boden, mit denen die Wand oder irgendwie so. Ich weiss es noch nicht recht. Sonst Holz habe ich kein. Da als Scheibe und sie nerven zu fest. So. Nein. Ich brauche ein bisschen. So. Gut, was soll ich noch wollen? Block of Iron eben für Werkzeuge haben wir noch da lassen. Falls ich etwas bräuchte. Weil die lasse ich sicher da und nehme das Billige mit. Die Ender Chest tue ich da hin. Wunderbar. Können wir das nämlich auch hier einfüllen. Zur Sicherheit. Da. Ah, komm, wir brauchen es sowieso grad. Was soll das dumme Rumgehampel, hä? Zuerst mal den Boden. Und wo machen wir den am besten? Was habe ich da noch wieder gemacht? Ich weiss es nicht. Ja gut, es müsste schon da sein. Finde ich. So. Eine Axt habe ich natürlich nicht. Aber egal. Okay. Das Gesicht ist mir im Weg gekommen. Da gehen wir wahrscheinlich jetzt beide runter, hä? Ja, whatever. Wie machen wir das am besten? Ich fange halt von da hinten an. Moment, geschwind. So, bin wieder da. Bin gerade gestört worden. Aber ist alles cool. Jetzt machen wir es sonst einfach so. 5. Ich glaube, es sind 5, oder? Ich weiß jetzt gar nicht mehr. Und ja, sorry, ich bin immer noch verkältet und verschnupft und Überhaupt, aber es hat jetzt einen Tag kein Minecraft gegeben und ich habe jetzt gedacht, ich mache wieder rasch eine. So, jetzt sind wir genug weiter weg, jetzt können wir es wieder auf 5 Uhr tun oder so. Nein, 3. Ja, während ich weggegangen bin, sind die natürlich munter und fröhlich gespawnt. Dann habe ich nachher wieder Level 300. So, und jetzt kommt das Teil her. Da kommen da Bücherregal her. Ja, perfekt. Tibeli Dobeli. So. Teil, Bücherregal. Brauchen wir gerade noch etwas? Ja, komm, wir nehmen die jetzt auch noch. Es sollte eigentlich nichts passieren, wenn man vorsichtig ist, passiert auch nichts. So. Alles schwebend, ja eh, es ist ja magisch, ich meine. Ganz klar, dass das tut schweben. So. Da noch ein Büschli oben drauf. Wieso? Wow. Ich möchte es eigentlich gleich wieder dort hin. Aber das ist auch weiter unten. Ja, ihr Pestviecher, euch gefällt's da, hä? Ah, komm. Machen wir's halt ein bisschen anders. Muss nicht genau gleich sein. Habe ich etwas Wichtiges dabei noch? Nein, gut. Weil es kann jetzt sehr schnell schief gehen. Jetzt brauchen wir einen Kessel. Lutsch. Habe ich keinen mehr rum? Nein. Mach mal die Scheine wieder. Workbench muss ich gleich noch haben. So. Jetzt habe ich da mein Wasserreservoir. So. Dann mal schauen, ob ich so eine unterirdisch noch eine Verbindung mache oder so. Wobei, ich bin meistens zu faul, um so etwas zu bauen und mir kommt es nicht darauf an, wenn ich da muss durchlaufen. Also. So. Du Gesicht, du. Aha. Moment. Dann machen wir es einfach so. Hä? Wieso komme ich dort nicht hoch? Strange. Aber egal, dann schwimmen wir halt rasch hoch. So. Dann, was will ich? Ich kann eigentlich da mit denen noch etwas wählen, so in diesem Stil oder so. Wie kommt das? Irgend sowas, oder? Ein bisschen Spielerei. Aber wie lernen wir dann das Wasser her? Ich meine, das geht dann auf beide Seiten, oder? Das ist dann auch scheisse. Und das ist sowieso blöd da. Nein. So nicht. Vor allem Schilder habe ich gar nicht. Ah. Wisst ihr was? Ich nehme da nochmal alles weg. Ich könnte jetzt auch rasch eine Schere machen, aber ist egal, man hat die so schnell gefarmt und so. Bäh. Jetzt da überall so eins drauf. Und da haben wir nämlich auch... Ja gut, nein, es ist ein bisschen zu niedrig für ein Guckloch, aber es geht. Und jetzt pflanzen wir die oben drauf. So. Und Machen aus denen einfach ein Dach. Ganz simpel, aber lässig. So. Jetzt können da nämlich wieder das Wasser überall drüber schütten. Oh. Gut. Glück gehabt. Plus mein Special Way. Den muss ich wohl oder übel dann noch rasch aushöhlen. He? Ja komm, wir machen jetzt doch grad durch. Die könnten dann da nicht spawnen, oder? Das sind 3 Blöcke, die können das spawnen. Nein, können sie. Hä? Ich bin grad völlig verwirrt. Oder ist es ein halber noch? Sind es zweieinhalb Blöcke? 1, 2, ein halber. Zweieinhalb, okay, sie können nicht spawnen da. Oder? Die sind genau 3 hoch. Meinte ich einmal. Nein, genau ausgegangen. Ah. So. Immer noch. Aha, das geht bis vorne. Okay, ja, sorry. My bad. Okay, das bessere ich nachher aus. Uah, jetzt treibt mich nicht immer da rein Wasser. Obwohl ich es eigentlich jetzt sollte. Ah, who cares. Stirb ich halt nochmal einmal. So. Gut, dann können wir da einmal ein Wasser leeren. Schauen, wie viel brauchen wir denn noch. Genug, hä? Da ist es noch schlimmer. Und da, wie sieht's aus? Da haben wir eine easy Fläche, hä? Jetzt brauchen wir noch genug. Ich werde das rasch machen. Alright. Sieht gut aus. Alles mit Wasser überdeckt. Ausser da. Gut. Jetzt, wie sieht's da aus? Au, au, au. Da ist einer hässig auf mich, aber eben, er kommt nicht an mich her, hoffe ich. Das mache ich rasch mit Schnee. Ich habe ja, glaub ich, sogar eine Schaufel dabei, wenn mich nicht alles täuscht. Ah, das ist ja die voll. Moment, da nehmen wir gleich wieder einen neuen Stack. So. Immer schön auffüllen. Das Eichhörnchen braucht seine Nüssli und ich brauche meine Enderpearls. Ups. Ja, so kann's gehen. Die haben wir schön zusammengefarmt, aber eben das wird wohl nix mehr. Drecksviecher sterben alle. Eben richtig. Oh, jetzt treibt's mich drunter. So. Almost done. Perfekt, hätte ich mal sagen. Da ist mir überall sicher. Oh, jetzt bin ich zu weit gelaufen. Ist überall sicher. Hat da die volle Power. 30. Schön mit Guckloch und so. Einmal schlecht finde ich's nicht und so schwebend finde ich's auch noch stylisch. Wobei der fast ein bisschen stört. Blub. Sepp mache ich lieber da. Und mit diesen mischen geht eben nicht. He? Also warte jetzt rasch. Probieren wir's noch ein bisschen anders. Oh, der Part ist glaub ich schon viel zu lang mit all den anderen Aufnahmen. Ja, komm. Man muss eh nicht aufstehen, aber dass es ein bisschen noch Farbunterschied gibt, machen wir das jetzt noch. Dann muss ich nicht jedes Mal rennen. Zum Verzaubern, sondern kann es gerade da machen. Und ich würde sagen, machen wir gerade eine Premiere. Ich fülle rasch auf und dann sehen wir uns wieder. Also, Level 30 bin ich. Nur was wollen wir verzaubern? Ich bin eigentlich immer noch auf der Suche nach Silk Touch. Ich probiere es nochmal mit einem Pickel. Schaufeln Silk Touch will ich eben eigentlich nicht. So, machen wir wieder alles parat. Das können wir da lassen. Gut. Erste Verzauberung hier unten. Das schauen wir mal schön aufs Schemmel schauen, schauen die Endermans an. Oh. Natürlich geht's nicht so. Ah, die steht jetzt da. So. Jetzt. Ich weiß eben nicht. Also lang, das ist jetzt ziemlich sicher Effizienz und wieder Fortune. Ich probiere mal das mit den Stückchen. Nein, das ist auch das. Voll easy, ich habe einen normalen Pickel und einen neuen. Also Fortune 3 hagelt's ja nur so. Aber ich will Silk Touch. So, liebe Leute, der Part ist mal fertig. Ich wünsche euch bis zum nächsten Mal. Peace! Nein.